Frank, du hast hier ein ganz besonderes Fahrzeug. Was hast du uns heute mitgebracht? Ein Borgward B2000AO. So ein Baujahr 56er, grundsolides, einfach strukturiertes Fahrzeug. Und wie bist du auf das Fahrzeug gekommen? Das ist ja schon sehr ungewöhnlich. Ja, das war 1973. Da war ich noch bei der Bundeswehr, oben in Leck stationiert. Und ja, man wollte immer ausbrechen zum Wochenende. Musste man hoch nach Dänemark oder so. Irgendwie. Und da war das natürlich die Ansage, dass man sagt, Mensch, alle einladen, Attacke, hoch nach Dänemark oder an irgendeinen See, schön in den Wald rein und angeln und Lagerfeuerchen, das so richtig gemütlich zu haben. Und da gab es natürlich eigentlich nur was Reelles, was auch überall hinfährt, und das ist dann er. Ne? So ziemlich, sagen wir mal. Ja, stark. Und das heißt, das Fahrzeug hast du auch wirklich schon seit 1973, ja. Genau dieses Fahrzeug? Genau dieses Fahrzeug. Das ist schon eine verdammt lange Zeit. Was hast du in der Zeit an dem Fahrzeug schon alles machen müssen, also überarbeiten müssen? Es ist zwar eine treue Seele, aber irgendwie, na, ich sag mal so 77, 78 habe ich ihn dann ziemlich restauriert. Da habe ich ihn auseinandergebaut, Korrosion, weil wir sind oft in der Nordsee rumgeschippert und Salzwasser und so weiter und so fort. Macht ihm zwar nicht allzu viel aus, aber irgendwann war der Zahn der Zeit dann gegeben. Auch diese Umstrukturierung des Innenraums. Und dann hatte ich mir so dieses Konzept ausgedacht, dass man auch vernünftig drin liegen kann, wenn es denn sein soll, Staufläche hat. Und mein Traum war ja Afrika, ne? Wüste, ist klar, wenn man so ein Auto hat. Später, wenn ich dann mal groß bin, hatte ich mir so gedacht, dann vielleicht mal nach Afrika. Ist bis jetzt aber noch nichts geworden. Ich zwar schon, aber nicht mit ihm. Und dann hatte ich ihn schon so weiß lackiert und schwarze Zebra-Look hatte ich ihm schon verpasst und alles war wunderbar. Und so ging das dann los auf Touren. Bis dann ein Jahr später war ja Bundeswehr zu Ende und da musste man nun sich ums berufliche Fortkommen erstmal kümmern. Ja, aber den hast du trotzdem die ganze Zeit behalten. Wo warst du mit dem Borgward schon? Gut, sehr viel Dänemark, Schweden, Holland und dann jetzt später mal, nachdem ich dann in Rente war oder bin und dann richtig Zeit habe, da habe ich dann eben schon wir gemeinsam mit meiner Frau, wir drei sozusagen, Touren gemacht, Kroatien und dann auch mal nach oben hin zum Norden, Estland, Litauen, Lettland, Masuren durch. Sein letzter großer Ritt war letztendlich Island gewesen. Schön. Da ist er oben im Hochland und hat dann mal so eben, doch, aber gut, geländetechnisch fordert es einen nicht so sehr. Das sind ein paar Flussdurchfahrten. Schlimm sind diese Wellblech-Rappelpisten. Da fallen dir tatsächlich die Jacketkronen weg. Ne? Aber ihm hat das zum Glück nichts ausgemacht. Aber wir sind ganz schön durchgerüttelt worden. Boah. Das glaube ich gerne. Das heißt, wenn ihr jetzt schon so viel unterwegs wart, habt ihr auch hinten einen Ausbau drin? Also ja. Einen Wohnausbau. Worauf hast du da besonders Wert gelegt? Funktionalität. Also es war so, dass wir sagen, okay, wir sind früher viel mit Leuten unterwegs gewesen. Das heißt, du hast einen Tisch, wo du rundherum sitzen kannst, dann mit 8 bis 10 Leuten Party, Karten spielen. Und das waren so diese lustigen Zeiten, wo wir dann eben mal schnell eine Wochenendtour machten und dann Juppadi, was kostet die Welt? In der kleinen Kabine? Ja, das kuschelt man sich zusammen. Vor allem, man sitzt ja dann rundherum. Und das Schöne ist bei ihm, man kann ja die Scheibe hinten runterfahren und dann können noch alle während der Fahrt rausgucken. Also keiner fühlt sich da irgendwie in so einem Gefängnis hinten im Kasten, wenn man da längere Zeit fährt. Und man sitzt sich schön während der Fahrt gegenüber, kann schön schnacken. Hinten haben sie Karten gespielt. Ganz früher haben sie mir noch ein Bier durchgereicht als Fahrer. Das ist jetzt nicht mehr so gerne gesehen. Früher war das nicht ganz so verkehrstechnisch so aufregend. Oder wenn man am Strand fährt, ist sowieso klar. Und dann macht man auch die Windschutzscheibe runter und dann kann man so richtig schön gemütlich offen fahren. Ne? Macht schon Spaß mit ihm, das zu genießen. Also könntest du dir auch nicht vorstellen, irgendwie noch mal auf ein größeres Fahrzeug zu wechseln? Ja gut, das ist manches Mal so der Traum. Deswegen war ich bei dem Knut da zum Beispiel so ein bisschen neidisch mit diesem Aufstelldach da. Das würde mir natürlich gefallen, weil nachdem du das Bett gemacht hast, geschlafen hast, dann möchtest du dich ja gerne anziehen. Dann habe ich so ein Vorzelt, das musst du alles davor fummeln. Ja. Hätte man natürlich so ein kleines Hochdach, dass man zumindest eine Stelle hätte, wo man stehen könnte. Wäre meine Frau sehr zufrieden mit mir.
Aber das ist noch eine größere Sache, da bin ich noch beim Hadern, Ja. ob ich das mache. Und worauf bist du besonders stolz bei dem Fahrzeug? Also vielleicht auch was du selbst geschaffen hast beim Ausbau, auf Ideen? Ja, einmal bin ich stolz auf seine Robustheit und diese treue Seele und dann dementsprechend, da er immer so treu und brav alle Touren klaglos gemacht hat, musste ich ihm zwangsläufig auch treu bleiben. Das geht ja gar nicht anders. Und ausbauen, ja gut, es war vieles. Du lernst natürlich mit so einem Fahrzeug dazu und über die Jahre ist klar. Dann wird schon mal ein Motor auseinandergebaut, wieder zusammengebaut, weil die Kolben zu wechseln sind, Kurbelwelle. Technikaffin wird man dann mehr und mehr, zwangsläufig. Ja. Und hattest du davor auch schon so Erfahrungen mit der Technik oder hast du das wirklich alles durch ihn gelernt? Naja, mit der Technik hatte ich schon Erfahrung, weil ich war ja nun klamm finanziell. Zu der Zeit hatte man nicht das dicke Geld. Dann hatte ich ja, das hatte ich ja schon mal erzählt, diese Jahreswagen gehabt, also zum Schrottplatz hin. Und da holt man sich halt ein Auto und das bastelt man wieder zusammen. Das hat dann einen Jahreswagen, weil es hat ein Jahr TÜV, dann lohnt sich das zusammen zu basteln. Und dann nach einem Jahr musst du dann das nächste Auto für 300 Mark, zu der Zeit war ja noch die Ansage. Und da lernst du natürlich zwangsläufig das Basteln. Aber da hatte ich ihn auch schon immer parallel gehabt. Total cool finde ich ja auch, dass du quasi ein Cabrio hast. Das heißt, du kannst die Scheibe vorne umklappen. Ja. Wusstest du all das, bevor du das Fahrzeug gekauft hast? Ja, das wusste ich schon. Ja. Und das Schöne ist ja auch so, ich liebe ja Cabrios. Mit der Ende ging das los. Das war zwar kein volles Cabrio, aber immerhin. Und dann natürlich ein Cabrio, in dem du auch schlafen kannst und ziemlich gut unterwegs bist. Der fährt auch in Gegenden hin. Wie gesagt, früher bist du ja viel im Gelände rumgeeiert, einfach so aus Spaß, einfach mal die Grenzen kennenzulernen. Und dann sehr oft wurde ich dann von den tollen Willis-Jeep-Leuten oder so dann doch schon mal angerufen, ob ich nicht mal wieder vorbeikomme, weil irgendwie saßen sie dann doch fest. 280 PS, aber mit so viel Leistung gehst du nach unten, gräbst dich nur ein, anstatt nach vorne zu fahren. Ne? Ja, ja. Und wem würdest du so ein Fahrzeug empfehlen? Ja, eigentlich gar keinem, weil irgendwie ist das, du musst das, der Fahrspaß ohne pur für mich. Ja. Rüttelt und schüttelt ist unbequem ohne Ende. Ich sage immer, dass es die Massagefunktion ist inklusive. Und schon siehst du das mit anderen Augen. Und das ist halt so schön, die Natur auch zu genießen mit ihm, weil du wirklich wie ein Motorradfahrer, aber in etwas sicherer bepackt und kannst auch dein ganzes Gerödel mitnehmen, unterwegs sein kannst. Und das ist hat schon einen Seltenheitswert, sag ich mal. Was ich auch spannend finde, das ist ein LKW, aber er ist relativ leicht. Na ja gut, er wiegt maximal, Gewicht ist 3,5 Tonnen. Wiegt leer, Zulässig aber. zulässiges Gesamtgewicht. Und er wiegt jetzt so etwas 3 Tonnen sowas leer, also betankt und so weiter und so fort. Gut, er kann dann auch ein bisschen mehr Gewicht ab, aber das muss man nicht, braucht ja nicht. So viel Stauraum hat er ja auch gar nicht. Er hat, die Kabine ist, sag ich mal, zum Sitzen, Essen, Trinken, Schlafen soweit. Dann ist aber auch schon gut. Stehen geht eben nicht. Und dann hat er hinten noch einen Kofferraum, der natürlich auch ein bisschen, ein Viertel, sag ich mal, ist besetzt durch Kühlschrank und Küchenzeile und das Ganze. Und das andere ist dann durch Standheizung und Werkzeug und Ersatzteile. Denn da ist nicht so dick gesät. Man kann nicht bei der erstbesten Garage irgendwo anhalten. In Indien, da würde es gehen. Die könnten sowas reparieren. Aber hier in Deutschland ist es schwieriger. Ne? Aber dann bist du ja auch mit Kühlschrank, Standheizung und allem drum und dran relativ gut ausgestattet. Hochmodern, bis zum 220 Volt 2 kW Inverter für die Frau Nespresso. Oha! Ja, ein bisschen Snobismus. Oh. Und wann soll es nach Afrika gehen und wohin? Ja, da träume ich ja von. Jetzt ist ja Corona, hat uns so ein bisschen den Riegel vorgeschoben. Ich denke mal, ich weiß nicht, ob ich diesen Traum mal erfüllen kann. Aber eventuell ist realistisch, und da ist meine Frau dann auch gerne dabei, wäre dann Irland, ist sehr schön, oder Schottland, das finde ich auch unheimlich toll, da lang zu cruisen. Vor allen Dingen kannst du bei den engen Gassen und Straßen, die haben ja meistens immer diese Zäune da, kannst du mit ihm zumindest schön überweg gucken schon mal, die stören mich nicht.
Und ob da Linksverkehr ist, deswegen sehe ich trotzdem immer alle auf den engen Gassen und kann dann schon mal mich heimlich randrücken, wenn ich sehe, dass so ein etwas überhitzter dann da lang gedüst kommt, kann ich schon mal Platz machen, damit er eine Chance hat. Ne? Ja. Ich wünsche euch auf jeden Fall ganz viel Freude dabei und auch viel Erfolg, falls es dann wirklich mal nach Afrika geht mit ihm. Ja, würde mich freuen, würde uns freuen. Ja? Und vielen Dank für das Interview. Danke, danke euch auch.